Weißt du, Harald, ich will ja gar nicht groß den Muli machen und beiß den Rindpäppeln, aber saufen kann ich, wie keinen anderen. Verstehst du mich? Das glauben wir doch bloß! Jawohl! Wir haben was anderes. Bei euch steuere Instinkte brutal nach Pool. Ich hab erst gedacht, dass wir mal einen eigenen Fatz geweihen. Hörst du mal? Mach mal ein Fenster auf Kipp, sonst gibt's mal auch drauf. Weil, wenn ich in den Arm noch schneller bin, wie im Bier saufen. Dann is es Fratze-Eubumpe. Und da is mir auch egal, ob Oma, Opa, oder so'n scheiß kleiner Zwuckl. Ich schaue drauf, bis keiner mehr lebt. Verstehst du mich? Manchmal dreht sich einen Arsch. Man muss flexibel sein, wenn's um die Bumpe reingeht. Eben eins sag ich dir. Solang die Wurst so dick wie's Brot is, is es fast wie nix Brot is. Kleiner Spaß.